Oi! The Brothers Grimsby, oder auf Deutsch Der Spion und sein Bruder, ist der neueste Film von Sacha Baron Cohen, den man von Filmen kennt wie Borat oder Bruno. Das ist wieder ein normaler Spielfilm und es handelt davon, dass der Nobby, gespielt von Sacha Baron Cohen, sind 28 Jahre seinen Brüder sucht, dann der zufällig wieder findet. Der Sepp ist aber ein Spion und weil der Nobby ein hoher Löli ist, passiert, dass sein Bruder aus Versehen den WHO-Boss verschießt und er dann gesucht wird. Das heißt, beide sind zusammen auf der Flucht und müssen irgendwie zusammenarbeiten, aus dem Scheiß rauskommen und irgendwie ihre familiären Probleme wieder aufarbeiten. Ich habe kein Problem mit blöden Filmen, überhaupt nicht. Aber der geht teilweise schon fast zu weit und es hat so viele Szenen, die eigentlich gar nicht lustig sind und so viele Witze, die gesucht sind. Und du weißt eigentlich, also ich habe es für mich gewusst, ich sollte eigentlich gar nicht lachen, aber weil er den extra Schritt geht, findest du einfach so, boah, nee. Und meistens weisst du gar nicht, ob du lachst, weil der Film lustig ist oder weil du einfach gar nicht glaubst, was du siehst. Weil es ist teilweise so absurd und völlig blöd und doof, dass du denkst, wow, das hat wirklich jemand gemacht und ich respektiere das. Das ist einfach etwas, wo man sich bewusst sein muss bei dem Film. Es ist nicht irgendwie hochstehender, toller Humor, sondern es ist strunzblöder Humor mit Gacki-Witz und all dem hures Zeug. Aber es ist auf so einem hohen Level blöd gesagt, dass es irgendwie wieder funktioniert. Aber ja, ich habe ihn dann schlussendlich doch nicht so gut gefunden, weil eben, er ist völlig frei von Sinn. Manchmal im guten Sinn, aber meistens im nicht so guten Sinn. Was mich hingegen sehr überrascht hat, ist, dass es einige wirklich coole Actionsequenzen gehabt hat, mit denen man jetzt gar nicht gerechnet hat. Sie sind es hat ein paar Szenen, die aus der Ego-Perspektive sind. Die sind echt cool gemacht gewesen, die sind cool choreografiert, cool gefilmt gewesen und alles. Das habe ich mega cool gefunden, hätte ich gar nicht erwartet. Wiederum hat es dann Szenen, die von außen normal gefilmt sind, sage ich jetzt mal, so eine Kampfszene, wo es einfach völlig zusammengestiefelt haben und richtig schlecht geschnitten mit dem Scott Adkins. Das ist ein UFC-Fighter, also der kann kämpfen und das sieht man auch so andeutend, aber es wird auf jeder Bewegung, auf jedem Kick und auf jedem Schlag wird geschnitten, es wird schnell geschnitten, es ist so ein bisschen verwackelt. Wieso macht man das? Das sieht doch einfach scheiße aus. Eigentlich die ganzen Darsteller im Film funktionieren gut. Der Sacha Baron Cohen und der Mark Strong, die beiden Brüder spielen, haben eine sehr gute Chemie und erstaunlicherweise sehen die sich ja auch sehr ähnlich. Das haben wir noch speziell gefunden. Auch der ganze Nebencast mit der Rebel Wilson und der Penelope Cruz, die haben alle, glaube ich, so den Plausch gehabt, um den Film zu machen. Was ich ebenfalls auf eine Art positiv finde, ist, dass der Film nur 83 Minuten geht. Das ist einer der kürzesten Filme, den ich seit längerer Zeit gesehen habe. Das schätze ich sehr in einer Zeit, wo jeder Film 2 Stunden und 20 Minuten muss gehen. Das Tempo hat er aber auch noch aufhalten, weil er mehrere Szenen, sobald es einen Übergang hat in einen anderen Ort oder so, hat es immer eine Montageszene gegeben. Das heisst, Inhalte sind einfach zusammengeschnibbelt worden, relativ random Sachen und mit irgendwelcher cooler Musik unterlegt, voilà, Montageszene, sie kommen von A nach B. Schlussendlich würde ich The Brothers Grimsby oder Der Spion und sein Bruder den wenigsten Leuten empfehlen, weil er ist grusig, wirklich grusig, er ist blöd, er hat null Niveau, er ist provokativ und wenn man schnell beleidigt ist, wird man auch da schnell betüpft sein, weil das ist ein Film, der einfach sich über alles lustig macht. Aber schlussendlich ist er wirklich dann einmal fast ein bisschen zu doof und zu gesucht mit seinen Witz. Ich schätze ihn aber trotzdem auf eine Art, weil er geht den extra Schritt, dass du dich unwohl fühlst und dass du findest, grusig, hat jetzt das müssen sein? Und ich sage, ja, das hat müssen sein, weil sonst hätte man sich den Film nämlich können sparen. Ja, ich hoffe, mit dem Review habe ich so ein bisschen zusammenfassen, warum dass du den Film sollst schauen oder auch nicht. Ich bin so mäßig begeistert. Auf jeden Fall danke ich vielmals, dass ihr das Video angeschaut habt und ich sehe euch beim nächsten Mal.